Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitchwitch und zum letzten Schweizer Style Kitchwitch Rezept. Heute machen wir etwas für die ganz schnell Entschlossenen. Wir machen einen Flammkuchen Brunch Style Styler. Und ich zeige euch jetzt, wie das geht. Wenn ihr euch jetzt fragt, warum muss ich hier nur so wenig Teig haben, wir sind nur zwei Leute und haben nicht so Hunger, darum habe ich es jetzt ein bisschen kleiner gemacht. Und für einen Flammkuchen brauchen wir als Allererstes Crème Fraîche. Und wir bestreichen jetzt zuerst mal den Blätterteig oder den Flammkuchenteig, den ihr entweder gekauft habt oder selber gemacht habt, mit dieser wunderbaren Creme. Dann kommt Herdöpfelschnitzel drauf. Also nicht Äpfel, sondern Herdöpfel. Ich tue da extra ein bisschen eine Dule aussen lassen. So. Genau. Dann Frühstücksspeck, wie es zu einem anständigen Bauern zum Morgen dazugehört, drüber. Und dann kommt hier in der Mitte, jetzt wird es spannend, es wird spannend, kommt das Ei her. Voilà. Und das kommt jetzt so in den Backofen. Und wenn es nicht funktioniert, ich mache das das erste Mal, keine Ahnung, ob es funktioniert. Wenn es nicht funktioniert, dann können wir erst August spülen und dann ist die ganze Woche für nichts gewesen. Also bis in 25 Minuten. Ja. So, das 1. August-Experiment kommt aus dem Ofen. Ah, Scheiße. Tada! Also es sieht auch fein aus. Und jetzt geht es zum Probieren. So eine geile Idee. Kleines Eckchen probieren. So. Ist lustig. Herdöpfelig, speckig, flammkuchelig. Ich finde es eine mega lustige Idee. Haben die Gäste sicher noch nie gesehen und es funktioniert tiptop. Wenn ich mir vorstelle, dass aus einem grossen Flammkuchen richtig geiles Rezept, schnell, fertig, tschüss, juhu! Also, ich hoffe, euch hat die spezielle Woche gefallen. Mir hat es mega, mega Spass gemacht. Ich habe gut gegessen und jetzt genießt den 1. August. In welcher Form auch immer. Mit der Familie, alleine, weg, hier, egal wie. Genießt es und bis gleich. Und es hat mich gefreut. Tschüss zusammen!